Willkommen zu dieser besonderen Folge der Disney Parent Challenge, die etwas anders wird. Denn diese Folge ist gleichzeitig ein Abschied und ja, vielleicht auch ein Neuanfang. Und zwar einerseits für Victoria, die schon gelernt hat, ihr früheres Leben als Elsa loszulassen und nun den Staffelstab weitergibt und ihre Kinder loslässt und in ihr eigenes Leben entlässt. Und andererseits auch für mich, denn diese Folge wird die letzte dieser Generation sein und auch die letzte in dieser Form. Und deshalb freue ich mich besonders, dass ihr heute mit dabei seid, wenn wir zum einen den zweiten Teil der Routine-Challenge spielen und zum anderen die Sache versuchen, würdig zu Ende zu bringen. Wo sind wir denn hier gelandet? Das habe ich mir irgendwie komplett anders vorgestellt. Aber ich glaube, für Camilo und Dolores ist es genau das Richtige geworden. Eigentlich wollte ich mich endlich mal um Luis kümmern. Aber das, was mir Sophia an unserem letzten gemeinsamen Schwesterntag erzählt hat, hat mich nachdenklich gestimmt. Sie ist aktuell total überfordert. Jetzt, da die beiden auch 3 Kinder haben, kommt sie einfach nicht mehr richtig hinterher. Also habe ich beschlossen, mal wieder einen richtigen Tantentag zu machen. Tagsüber habe ich mich um den kleinen Antonio gekümmert. Wir hatten so viel Spaß und er steht auch kurz vor seinem Geburtstag und davor, seine Gabe und sein Zimmer zu entdecken. Wir sind schon alle so gespannt. Und abends dachte ich mir, nehme ich mir mal wieder so richtig Zeit für Camilo und Dolores. Wir sind zu einer Kinoeröffnung gegangen und ich hatte zum Glück auch die Gelegenheit, einzeln mit ihnen zu sprechen, um herauszufinden, was bei ihnen gerade so läuft. Camilo ist total in einer Selbstfindungsphase. Er weiß nicht so richtig, wohin, was ihm steht, wer er sein will. Er hat sich so gern um Mirabel gekümmert, denn irgendwie ist das so ein bisschen sein Ding, diese Babysitter-Sache. Auch sein kleiner Bruder ist, als wäre ein Traum für ihn wahr geworden. Aber trotzdem versucht er irgendwie ein bisschen seinen Platz zu finden und weiß noch nicht so richtig, wohin. Da war es eigentlich ganz cool, mal zwischen all diesen Prominenten zu sein, die sich hier mit einem Selbstbewusstsein durch die Gänge bewegen, das man wohl bei uns zu Hause kaum so krass beobachten kann. Und Dolores? Dolores Gehör macht ihr manchmal ziemlich zu schaffen. Also, dass sie einfach alles hört, was in der Casita vor sich geht, beziehungsweise wo auch immer sie ist. Aber diese Location hier war einfach perfekt für sie. Sie hat so viele neue Gerüchte aufgeschnappt und um ehrlich zu sein, irgendwie scheint es auch so ein bisschen ihr Lebenselixier zu sein. Ich freue mich also total, dass wir diesen Abend miteinander verbringen konnten, auch wenn es am Anfang ein bisschen gewöhnungsbedürftig und unheimlich war. Victoria hat ihre Aufgabe, ihren Tantentag, ganz schön ernst genommen. Es ist 5:30 schon am nächsten Morgen, am Freitag, und sie kommt erst jetzt nach Hause und schaut, was Nathaniel eigentlich macht. Der hat sich hier die ganze Nacht um die Kinder und den Haushalt gekümmert. Und ja, wie wir sehen, hat die romantische Zufriedenheit oder die romantische Beziehung zwischen den beiden ganz schön gelitten in den letzten Jahren, Monaten, Wochen, wie auch immer. So dass sich Victoria überlegt hat, den Freitag hat sie Nathaniel gewidmet und ihrer Beziehung, ihrer Ehe, den heutigen Freitag doch mal ein bisschen anders zu verbringen, als nur ein gewöhnliches Date zu haben, auch wenn heute, wie ich gerade sehe, Nacht in der Stadt ist. Nein, die beiden werden nicht in die Stadt fahren. Die beiden werden mal wieder einen kleinen Kurztrip planen, denn es ist alles doch irgendwie sehr anstrengend geworden mit den Kindern und dem Essensstand und so weiter, und werden gleich nach Selva Dorada fliegen. Zunächst schauen wir uns aber mal kurz die Kinder an. Das wollte ich euch nämlich noch zeigen. Isabella ist gerade hier. Isabellas Feenkräfte haben sich manifestiert. Sie fliegt hier fröhlich durch die Küche und bringt den Müll weg. Sehr vorbildlich, sehr vorbildlich. Hier haben wir Isabella. Ich finde, sie ist wirklich sehr, sehr hübsch geworden. Also, das passt irgendwie. Oh, Luis geht's mal wieder gar nicht gut. Was ist mit ihm? Ihm ist heiß. Jemand hat das Thermostat angestellt. Ach, wer macht denn sowas?
Was macht er? Er chattet im Chatroom. Also er braucht trotzdem irgendwie hier immer noch ein bisschen Aufmerksamkeit. Er hat in dieser Familie offenbar wirklich zu wenig Aufmerksamkeit. Und weil ich es gerade sehe, stellen wir mal das Thermostat runter. Also wirklich, wir machen sowas. Wem gehört denn der Vulkan hier? Wer lässt denn den rumstehen? Mirabel. So, also wir schalten das jetzt hier gleich mal aus. So, und unsere liebe Mirabel, die hat Hunger, aber turnt hier schon ganz fleißig, wie so eine Weltmeisterin. Obwohl ihr Bestreben eigentlich ein Baumhaus erfordert. Ne? Ich müsste ja eigentlich mal noch ein Baumhaus kaufen. Luis hat sein Bestreben übrigens schon erfüllt. Sein kleiner Frechdachsbestreben. Und Isabella hat es ganz knapp nicht geschafft. Das hat mich wirklich enttäuscht. Aber so ist es eben. Ja, und Mirabel ist zu einem super fröhlichen Kind geworden, das jetzt sogar schon Schulprojekte baut. Jetzt aber natürlich wieder zurück zu unseren Eltern. Ja, Victoria möchte sich kurz noch mit Sophia unterhalten und ich würde sagen, wenn die Kinder dann in der Schule sind, geht's los zu unserem kleinen Ausflug mit Nathaniel. Heute bin ich total glücklich und erholt aufgewacht. Ich habe von damals geträumt, als Nathaniel und ich versucht haben, unsere Beziehung zu retten und in Selvadorada unser Ehegelübde erneuert haben. Unglaublich, dass das jetzt 3 Jahre her ist. Dann ist mir eingefallen, dass Samstag ist und ja, seit Jahren Louis' Tag. Ich habe das damals extra so gemacht, dass ich mit Louis einen ganzen Tag verbringen kann, weil ich immer das Gefühl hatte, dass er ein bisschen zu kurz kommt. Aber angesichts der Tatsache, was kommt, hatte ich ehrlich gesagt nicht so richtig Lust. Seit Louis ein Teenager ist, trainiert er die ganze Zeit. Er hat gesagt, der Sport ist ein perfekter Ausgleich für alles andere und für den ganzen Stress. Deswegen gingen unsere letzten Ausflüge immer in irgendwelche Fitnessstudios. Puh, ich muss sagen, ich bin ja echt offen, aber irgendwann war mir das dann doch zu viel. Aber irgendwie war es heute ein bisschen anders. Ich habe Hundegebell gehört. Was ist hier los? Luis hat sich doch tatsächlich dafür eingesetzt, dass die alljährliche Tieradoptionsveranstaltung in unserem Haus stattfindet. Oh Mann, die ganze Küche war voller Hunde und Katzen und neugieriger Sims aus der Nachbarschaft, denen Luis schon freudestrahlend von den Vorzügen des ein oder anderen Tieres erzählt hat. Als ich runterkam, hat er mir zerknirscht gestanden, dass er das die letzte Woche lang organisiert hat und dass er sich für unseren heutigen Tag noch was anderes, ganz Besonderes überlegt hat. Ich kann ihm gar nicht böse sein. Es ist ja eine gute Sache und ich bin echt gespannt, was er noch geplant hat. Und da sind wir auf einer Ranch. Und zwar nicht irgendeiner Ranch, sondern auf der Ranch der Familie Landers. Die wohnen hier mit
ich glaube insgesamt 3 Pferden, 2 Zwergschafen, 2 Zwergziegen, einige Hühnern und 2 Kinder hat die Familie auch. Und Louis hat sich hier in den letzten Wochen, ohne dass seine Mom das wusste, ja, engagiert und hat auf der Ranch mitgeholfen, sich ein bisschen was dazu verdient und auch ein bisschen Baby gesittet und so irgendwie so ein bisschen sein Ding gefunden, was ihm gefällt. Sich um Tiere zu kümmern, sich um Kinder zu kümmern und auch hier ein bisschen mit zu helfen, was den Acker betrifft. Und Victoria ist völlig hin und weg von dir, also erstmal hier von der Schönheit dieser Farm, von diesem Platz. Bei denen auf dem Grundstück ist ja einfach dieses massive Haus, die haben ja gar nicht so viel Platz für einen Garten. Und natürlich auch irgendwie hier von den niedlichen Tieren und wie Louis mit denen umgeht und dass er da einfach so ein richtig krasses Talent dafür zu haben scheint. Denn bei ihr scheint es gerade nicht zu klappen, ne? Ja, also das ging jetzt irgendwie nicht. Versuchen das nochmal. Will die Ziege mit mir reden? Na, nee. Nee, irgendwie nicht. Schade. Und Louis hat möglicherweise vielleicht auch ein bisschen reiten gelernt, keine Ahnung. Aber ja, das ist so eine völlig andere Welt. Victoria fühlt sich jetzt zwar auch gerade irgendwie nicht ganz so wohl, aber ich glaube immerhin noch wohler als auf dem Fitnessstudio. Vielleicht versuchen wir es hier nochmal mit dem Schaf. Vielleicht hat sie bei dem Schaf ein bisschen mehr Glück. Nee, auch nicht. Mensch, sag mal, was ist denn hier los? Und das Huhn? Das Huhn? Also Victoria scheint jetzt irgendwie nicht so der Typ für Tiere zu sein, ne? Das hätte man gar nicht gedacht. Das sei jetzt, ja, ein bisschen wenigstens, okay. Okay, vielleicht kümmert sie sich einfach ein bisschen hier um die Pflanzen. Ich meine, die sollten ja irgendwie schon den ganzen Tag hier noch ein bisschen mithelfen. Und kannst du das sieht aus wie, können wir ja gar nicht machen, ne? Alle gießen. Ich wollte mal die komischen Viecher hier vertreiben. Das geht irgendwie auch nicht. Komm, wenn du schon keine Liebe für Tiere hast, dann kannst du das auch gegen die Insekten einsetzen. Ja, nö. Irgendwie nicht, ne? Irgendwie nicht. Aber dann gieß noch mal ein bisschen und Luis kümmert sich hier weiter und okay, das Pferd schläft erstmal eine Runde. Und dann hoffe ich, dass die beiden einfach einen schönen Tag haben. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. And these lonely hearts. Es ist Sonntag und das bedeutet in dieser Zeit bei Victoria 2 Dinge, nämlich es ist Self-Care Sunday. Heute nimmt sie sich endlich mal ein bisschen Zeit für sich selbst. Und es ist Familiendinner-Zeit, Familiendinner-Tag. Das haben wir lange nicht mehr gemacht, also hier zumindest nicht vor der Kamera. Und heute ist ein ganz besonderes Familiendinner. Es ist nicht irgendeins, nein. Victoria bereitet sich hier gerade noch in ihrem Feenhäuschen emotional und mental darauf vor. Heute hat unsere kleine Mirabelle Geburtstag und wird zur Teenagerin. Und zusätzlich, ja, wird es das letzte Familiendinner sein, hier in dieser Familie, denn, ja, ich habe es gesagt, das ist die letzte Folge. Hui, ja, das ist die letzte Folge, genau, Victoria. Und
Damit auch das letzte Familiendinner, was ich filmen werde. Und ja, wir werden uns von der gesamten Familie verabschieden. Wir schauen aber jetzt mal, was alle machen. Also zunächst werde ich Victoria auch gleich mal ein bisschen was für sich selbst tun lassen. Also den Stand werden wir hier, glaube ich, größtenteils Stand sein lassen. Und Victoria wird erstmal ein bisschen Yoga machen. Und wir schauen mal, was alle anderen tun in der Zeit. Nathania, ich sehe dich nicht wie Nathania. Du willst schon wieder über Beziehungsängste sprechen. Du solltest mal duschen gehen. Ja, das ist verbrannt hier, diese Dunstabzugshaube, aber irgendwie kann man die nicht ersetzen. Und ich bin immer zu faul, das in Baumodus zu machen und dann vergesse ich es wieder. Hier ist unsere Mirabelle. Ja, sie wird heute zur Teenagerin. Total aufregend. Ich kann mir das gerade gar nicht richtig vorstellen. Vielleicht könntest du noch ein bisschen mit deinen Schwestern socialisen. Du redest mit dem Monster unter dem... Du redest mit dem Monster unter dem Bett. Irgendwie passt es auch, ne? So ein bisschen. Luis hat gerade zumindest Wäsche gewaschen, als ich ihn das letzte Mal beauftragt habe. Hat er die auch gleich aufgehängt oder hat er die jetzt hier drin? Die könnte er doch gleich mal aufhängen, bitte. Und da ist Rue. Der macht sich im Garten nützlich, auch nicht schlecht. Isabella sollte mal schlafen gehen. Ja, genau, guck mal hier, Rue macht doch jetzt hier deine Arbeit sozusagen. Du kümmerst dich ja sonst um den Garten, dann kannst du auch mal schnell schlafen gehen. So. Noch jemanden vergessen? Nö, die anderen können wir jetzt sowieso nicht so genau beobachten. Ja, und Victoria nimmt sich jetzt endlich mal Zeit für sich selber, macht Yoga. Sie hat, ich guck mal nach, sie hat die Wellnessfähigkeit auf jeden Fall noch nicht maximiert. Sie ist auf Stufe 5, also da gäbe es noch einiges zu tun. Nun ja, nur weil das die letzte Folge ist, heißt das ja jetzt nicht, dass die Generation dann komplett beendet ist. Ich habe ja quasi dann noch Zeit, die Ziele zu erfüllen. Und Victoria hat für das Familiendinner auf jeden Fall schon sehr viel gekocht. Ich überlege, ob ich vielleicht doch einen kleinen Standverkauf noch mache, weil ich habe ja noch so viel Zeug. Ne? Ich könnte irgendwie mal Bienenwachs, könnte ich ja auch verkaufen. Ne? Das möchte ich auf jeden Fall noch Isabella schenken, ne? Weil das ist so ein Überbleibsel von unserer Mutter, von Alva, also Iduna sozusagen, als Victoria noch Elsa war. Ich weiß, ich spreche in Rätseln. Aber für die das ja alles verfolgt haben, die wissen, was ich meine. Also den Blumenstrauß hat sie von ihrer Mama bekommen und ich denke, wir werden den Isabella schenken. Das war damals schon so eine Art Staffelstab und ich denke, das wird es wieder sein. Und dann schauen wir mal, was wir den anderen beiden Mädels schenken. Und hier ist übrigens, den wollte ich auch gerne mal noch zeigen, hier ist der kleine Antonio. Antonio ist jetzt zum Kind geworden und wird heute auch so richtig am Familiendinner teilnehmen. Ich will jetzt nicht Victoria stundenlang beim Yoga beobachten, muss ich ehrlich zugeben, auch wenn sie das ganz toll macht. Aber das sollte jetzt nicht Sinn der Folge sein. Sie nimmt sich also Zeit für sich selbst und möglicherweise macht sie auch noch einen kleinen Essensverkauf, mal schauen, und bereitet dann das große Dinner vor. Es ist jetzt soweit. Die Gäste sind eingeladen. Mirabelle hat hier ziemlich viel mitgemischt und hat ihrer Mama ganz genau gesagt, was sie alles an ihrem Geburtstag essen möchte, wer kommen soll und so weiter. Und ja, hat auch noch mal eine Runde geschlafen und ist jetzt bereit, runterzukommen. Ja, gebrannt hat es zwischendurch auch. Und ist bereit, die Kerzen auszupusten. Sobald alle da sind, ja, sie ist in der super Laune. Victoria geht es nicht so gut, ja, vielleicht sollte sie sich einfach mal hier unten sehen lassen, dann geht das Moodlet auch weg. Und ich hoffe einfach mal, vielleicht können wir mal alle herrufen, dass die jetzt kommen und kann man das machen irgendwie, alle herkommen? Nee, ne? Na gut, dann pusten wir jetzt die Kerzen aus und bemühen uns einfach mal, ja, habe ich schon gesagt, bemühen uns alle mal, dass die jetzt hierher kommen. Ja, der kann vorher noch aufs Klo gehen und hier mitfeiern. Und ich hoffe, die Gäste kommen auch gleich alle. Isabella hat sich natürlich auch schon so richtig in Schale geworfen. Und ich hoffe, das Geburtstagskind kommt auch gleich. Wir sind ja alle schon bereit. Wo geht denn der jetzt hin? Fernsehen gucken. Mirabelle hat immer noch ein bisschen Angst. Ja, das Monster unter dem Bett hat seine Spuren hinterlassen. Und da ist sie. Da ist sie.
So, nun ist sie bereit, den Kuchen auszupusten und für ihren neuen Lebensabschnitt. So, Mirabelle, bist du bereit für ein neues Leben? Und du wirst unter anderem ein Hitzkopf und wie nennt man das? Ein Renaissance-Sim. Sie wird vieles ausprobieren in ihrem Leben. Und wir sind gespannt, wie sie aussieht. Also so wird sie natürlich nicht bleiben, aber ich werde sie gleich auch umstylen. Unsere Mirabelle sieht gerade nicht ganz so glücklich aus. Doch, na klar. Herzlichen Glückwunsch. Und sofort aufs Handy gucken. Ja, so gehört sich das. So gehört sich das als echte Teenagerin. Und die ersten Gäste sind gekommen und hui, wer ist dieser junge Mann, der sich hier gleich das erste Stück vom Geburtstagskuchen geschnappt hat? Wir stellen uns doch gleich mal vor. Und es ist tatsächlich unser Überraschungsgast Nummer 1. Es ist Louis Mortimer, Mirabelles Cousin, den sie gerade zum ersten Mal kennenlernt und der natürlich auch nur in meiner Geschichte auftaucht und nicht wirklich in den Kanto. Aber ja, ich würde sagen, ihr sitzt alle schon so schön. Alle, okay. Aber es sitzen mehr, als ich erwartet hatte und ich würde sagen, wir rufen jetzt mal zum Essen und schauen, wer noch alles kommt. Unser Familiendinner hat sich mal wieder wie früher angefühlt. Nicht, weil es irgendwie ruhiger gewesen wäre, jetzt wo alle groß sind. Nein, es waren endlich mal wieder alle da. Und damit meine ich wirklich alle. Sogar Oskar. Die verrückteste Sache überhaupt ist passiert. An ihrem Geburtstag hat Mirabelle Angst vor dem Monster unter ihrem Bett bekommen. Ich dachte eigentlich, dass sie schon viel zu groß dafür wäre. Und hat sich ein anderes Schlafzimmer gesucht. Und die Casita hat ihr dabei geholfen und sie an einen völlig neuen Ort geführt. Und irgendwie hatte sie dann dort im Schlaf einen Traum oder eine Eingebung, wie auch immer, und hat das Gefühl gehabt, sie müsse noch jemanden einladen, nämlich Oskar, Cassandra und Louis. Keine Ahnung, wie sie zu ihnen gekommen ist oder wie sie darauf gekommen ist, wo sie nach ihnen suchen muss. Aber so waren wir endlich mal wieder alle vereint. Ich kann es kaum glauben. Und auch wenn Mirabelle weder zu diesem Geburtstag noch zu irgendeinem anderen magische Fähigkeiten entwickelt hat oder sich im Haus irgendeine Tür geöffnet hätte, so weiß ich doch jetzt, was ihre Gabe ist. Mirabelle ist es gelungen, unsere Familie wieder zusammenzuführen, allen zu zeigen, dass sie etwas Besonderes sind und dazugehören. Und das ist auch ein besonderes Talent. Ich bin so glücklich, Sie alle hier mit mir zu haben. Meine Geschwister, meine Nichten und Neffen, meinen wundervollen Ehemann und natürlich meine Kinder, die alle ihre ganz besondere eigene Kraft haben. Und ich bin total gespannt, wie sie sich entwickeln werden, wie ihr Leben weitergehen wird, wie sie unser Vermächtnis weitergeben werden. Ich fühle aber, dass es an der Zeit ist, und das klingt jetzt dramatisch, aber so ist es gar nicht gemeint. Ich fühle, dass es an der Zeit ist, den Stab weiterzugeben, sie ziehen zu lassen und ihr eigenes Leben leben zu lassen. Ja, und damit endet nun nicht nur diese Folge, sondern auch diese Generation, dieses Kapitel, nicht nur für die Familie, nicht nur für die Challenge, sondern, ja, wie ich schon angedeutet habe, auch für mich. Es war schön, diese Generation mit euch zu begleiten, auch wenn es irgendwie ein bisschen anders wäre. Ich will ehrlich zu euch sein, andere Generationen haben mir deutlich mehr Freude gemacht. Aber jetzt heißt es, wie gesagt, loslassen. Das ist noch nicht das allerletzte Ende. Ich habe noch ein Video für euch vorbereitet oder mir zumindest schon überlegt, indem ich euch die Gründe dafür noch ein bisschen genauer erzählen möchte und auch, welche Dinge ihr auf diesem Kanal in Zukunft erwarten könnt. Danke, dass ihr mit dabei wart.
und mich auf diesem spannenden Weg begleitet habt. Und ja, vielleicht hören wir uns ja im nächsten Video nochmal. Bis dahin, habt eine schöne Zeit. Tschüss.